Hallo, Stefan Pietrek hier. Willkommen zu meinem neuen Tutorial. Ich zeige dir heute, wie du den Song Ein Kompliment von der deutschen Band Sportfreunde Stiller auf deiner Akustikgitarre spielen kannst. Den Link zu meinem Vorspieler mit Gesang für dieses Tutorial findest du in der Videobeschreibung und jetzt auch hier oben. Da ein Kompliment auch für Gitarrenanfänger relativ leicht zu lernen ist, erkläre ich zuerst die Akkorde. Zuerst D-Dur. Erster Finger, zweiter Bund G-Seite, zweiter Finger, zweiter Bund helle E-Seite und dritter Finger, dritter Bund D-Seite. Ein A-Moll. Erster Finger, erster Bund B-Seite, zweiter Finger, zweiter Bund D-Seite, dritter Finger, zweiter Bund G-Seite. Asus 2 ist ein A-Moll ohne Zeigefinger. C-Dur. Erster Finger, erster Bund B-Seite, zweiter Finger, zweiter Bund D-Seite und dritter Finger, dritter Bund A-Seite. Für das C-Art9 greifst du mit dem kleinen Finger zusätzlich auf dem dritten Bund B-Seite. Und noch ein E-Moll, zweiter Finger, zweiter Bund A-Seite, dritter Finger, zweiter Bund D-Seite. Du machst fast das ganze Lied über nur Abschläge und konzentrierst deinen Anschlag hierbei auf die hellen Saiten. In der Strophe dämpfst du die Saiten dabei ab. Um die Saiten abzudämpfen, legst du die Handkante auf den Steg. Im Intro sowie im Refrain lässt du die Saiten dann klingen. Eine Besonderheit ist hierbei der Wechsel von A-Moll auf Asus 2 auf die Zählzeit 4 und des ersten A-Moll-Taktes und wieder zurück auf A-Moll auf die Zählzeit 2 und des zweiten Taktes. Ähnlich verfährst du auch mit dem Akkord C-Dur. Wechsel auf C-Art9 im ersten C-Takt, hier dann aber einfach auf C-Art9 bleiben bis zum Wechsel auf E-Moll. Intro, Strophe und auch Refrain bestehen aus dem immer gleichen Akkordwechsel D, A-Moll, C und E-Moll, jeweils 2 Takte. Zwischen den 2 Refrainteilen spielst du zur Abwechslung dann mal einen kleinen Break mit folgendem Anschlag. Ein komplettes Intro, langsam vorgespielt. Eine Strophe, ebenso langsam vorgespielt. Jetzt fehlt nur noch der Refrain, auch nochmal langsam vorgespielt.